Ein Traumjob, wo man als Kind immer hat wollen, wo ist der? Ich meine, bei vielen von euch draussen ist ja wahrscheinlich so Polizist oder irgendwie so Feuerwehrmann. Außer der geile Shit halt, wo so früher so, wow, krass, Alter, der hat einfach eine Knarre, peng, peng. Mir, wissen, was bei mir früher mein Traumjob war? Ich habe damals so Flugis so geil gefunden und so spannend. Ich wäre gerne so oben gesessen bei dem Tower. Ich hätte anfangen zu sagen: "Grüezi, grüezi, einmal Landebahn 3, 4, jawohl, merci." Irgendwie so ab der 6., 7. Klasse hittet dann so ein bisschen die Realität rein. Keine Ahnung, früher hast du irgendwie aufgeschrieben, ich würde gerne Giraffenstreichler werden oder so. In der 6. Klasse, 7. Klasse, 8. Klasse, oder wenn es langsam so richtig Lehre geht, merkst du einfach so, oh fucking hell, Alter. Polizist nach deiner Lehre nochmal 2 Jahre lernen. Oh nein. Schreibt mal in den Kommentar, was ist euer Traumjob als Kind? Vielleicht haben sie ja eins, zwei von euch wirklich gemacht. Letztens bin ich schauen und ich hätte eigentlich sollen meinem Traumjob folgen. Mann, heilige Scheiße, was verdienen die 150.000 im Jahr? Gut, aber was ich auch ganz, ganz oft höre, ist so Arzt oder so, hat man als Kind auch immer wieder werden. Was mich halt auch noch interessieren würde, ist, was schreiben die Kinder heutzutage auf? Wahrscheinlich so Influencer oder so. Oder so Fußballer, das könnte ich mir auch noch vorstellen. Das haben sicher auch einige von euch da draussen geschrieben. Ja, Johannes, was willst denn du werden, wenn du groß bist? Fußballprofi. Oh. Gut, hat deine Eltern ein Mbappé-Projekt gestartet mit dir vor irgendwie 5 Jahren? Nicht? Ja gut. Dann wird ein bisschen schwierig.